Moment, ich muss ihn beobachten. Kann ich beim Stadion beobachten? Kann ich nicht. Dann gehen wir eben in die Stadt um. Da gibt's auf jeden Fall was zum Beobachten. Liegt das? Vor der Bibliothek. Was haben denn die da? Schau dir das an. Das kann von mir sein. Dann kann ich noch, pass auf. Was ist der gegangen? Zum Lesen. Das sollt ich beobachten. Und es gibt Gerüchte, dass der Korl in fremden Mülltonnen rumwühlt. Was tut der? Alter. Der schlaft doch schön. Das war eine Lüge. Das wollten mir die in die Schuhe schieben. Das ist doch mein Ding, gell? Mein Supermarkt. Ja, kann ich den nirgends beobachten, ha? Partner werden. Von der Bücherei. Das mach ich, ja. Kostet zwar 7000, aber hilft nix. Beobachten, seht das? Da hinten genauso. Ich brauch nämlich fünf Stück, hat er gesagt. Der Saloon. Da geht es nicht. Was möcht der? Ach so. Beobachten. Und? Architekturkarriere. Oida. Dann mach ich nochmal das andere zweimal. Pass auf. Seht das? Er ist beschäftigt. Jetzt muss ich mal schauen, was der andere treibt. Hubertus ist in der Schul. Und was tut er? Rumgammeln. Die Carla, was ist die? Fix und fertig. Fiona McIrish beeindrucken. Ja, wo ist denn die? Daheim. Und die tut Kaffee saufen. Das heißt, die kann nimmer schlafen gehen. Reste essen schon. Der ganze Kühlschrank ist voller Reste. Weil der Butler wie ein Verrückter kocht. Die Jenny, ebenfalls in der Arbeit. Illegale Aktivitäten üben, jawohl. Ja, was tut denn der Qualschi? Er tragt die Uschi spazieren. Was tut er mit der? Pass auf, der wirft sie in den Pool rein. Der möcht sie ertränken. Was macht er jetzt? Geht er wieder rein? Glückwunsch, was war das? Achso, jetzt bin ich Partner, jawohl. Hat allerdings 7000 gekostet. Und jetzt hab ich grad noch etwas über 23.000 auf dem Konto. Das heißt, wir sollten bei Gelegenheit mal wieder Geld verdienen. Karl, geh her. Wir brauchen Kohle. Das heißt, er tut bohren. Wir bohren nach Edelsteinen. Hilft nix. Im Moment schlaft eh keiner. Da ist ja wurscht. Bauarbeiter Karl schlagt widder zu. Oh Gott, schau der die Karla an. Gut. Und die sauft an Kaffee nach em annern. Baby, hör mir auf. Roter Hering. Benennen, was? Oh Gott, schön, wie's da abgeht. Er bohrt im Garten rum. Aber der Karl kann da eigentlich so Dinger bauen, gell? Pass auf. Zeitmaschine bauen. Ich glaub, die sind einiges wert. Große Erfindung. Zeitmaschine. Die Grubenmaschine. Was ist denn dann? Moment einmal. Aufsammler. Zeitmaschine. Und er hat einen Edelstein gefunden, jawohl. Passt schon. Druse. Allerdings nicht viel wert, gell? Scheiße. Oh Gott, was hat er gemacht? Er hat ein Höhlennetz entdeckt, jawohl. Das heißt, er muss runner. Karl. Du musst rein. Das einmal weg und dann da springen. Untersuchen. Schulfreunde. Gewinne Sam Sekimoto als Freund, um deine Schulleistung zu verbessern. Warum auch grad den? Noten verbessern. Ich mach's einmal. Vielleicht haut's ja hin. Ja gut, Karl ist fort. Auf dem Weg zum Mittelpunkt der Erde. Schau das hier. Magst du neispringen? Und sie geht scheinbar schlafen. Wird eh Zeit. Ja, sag einmal, Mikey, was tust denn du eigentlich? Beobachtungsbericht schreiben. Und den tut er scheinbar daheim am Computer. Das kann er gern machen. Was hab ich? Ein Stück erst. Ja, sag einmal. Kumpel geht um mich. Entspannen, ja, spinnst du? Bist du mitten in der Arbeit? Und der Hubertus hat den Volker Keaton mit heimgenommen. Wer ist denn das? Wahrscheinlich ein Rotzleffe. Die Malcolm Landgraab. Wer hupt? Oh, das ist ja schön. Der Volker Keaton. Der Milton Tong sagt das. Den seh ich auch überall. Fangen spielen. Ja, was treibt denn der da drin, Jay? Und der Karl hat ein Dorf mit unterirdischen Gartenzwergen entdeckt. Wow, schau dir das an. Und die haben im Museum eine Kloschüssel, schön. Geil. Richie May. Hey, was ist denn das für ein Checker? Judy Bunch. Die laufende Tonne. Un die Jenny hat heit 99 Simoleons verdient. Das is für e weng, gell? Damit krieg ich mei Kohle numme einer. Mikey, fahr mich heim. Mittagspause. Wobei, es is schon 16 Uhr. Ich schau mal zur Jenny. Gerade auf dem Weg nach Hause. Napf füllen. Ach so, der Cole is wieder daheim. Schau dir an, wie er ausschaut. Und der kann ja dann eigentlich oma basteln. Schrott kaufen. 100 Teile. Her damit. Anfertigen. Er baut eine Zeitmaschine. Und der Mike hat scheinbar eine Einladung zur Party von Hank Gotthard. Schon wieder. Arbeit ausführen, das auch noch. Ja gut, Mikey, hilft nix. Er muss erst einmal ein paar Geister jagen. Schau dir das an. Die Jenny hat scheinbar einen Stuhl aus Ton gemacht. Und hinterher, pass auf, geht die schlafen. Die is schon relativ fertig. Ja, sag mal, schau mal, tu dich du mal duschen. Der stinkt schon wieder. Beobachtungsbericht schreiben. Auf geht's, Mikey. Spielzeug halt, den brauchen wir nicht. Der Kunde glaubt, es gäbe Geister in irgendeiner Form. Suche die Geister, um das Problem zu lösen. Cole, wart, ich komm schon. Schau dir den Cole an. Er geht zum Kunden. Das Erste, was er tut, ist duschen. Hey, schau dir das an. Horrorstimmung. Das Gute ist, das Haus ist nicht so groß, seht das? Kann ich vielleicht Glück haben, dass ich ihn find. Geschicklichkeit, Fähigkeit verbessern. Geht das noch? Geht sogar noch, seht das? Level 8. Die Babette Huber. Geh bloß weg, du Rindviech. Was treibt denn die Ski? Geistig verwirrt. Buchzustellung in China. Reise nach China und liefere eines deiner Bücher, um Geld zu erhalten. Scheiße. Aber wat Kohle, gell? Ich nimm's einmal an. Vielleicht machen wir mal einen kurzen Ausflug.